jenem Tag, im blauen Mond September, still unter einem jungen Pflaumenbaum, da hielt ich sie, die stille, bleiche Liebe, in meinem Arm wie einen holden Traum. Und über uns im schönen Sommerhimmel war eine Wolke, die ich lange sah. Sie war sehr weiß und ungeheuer oben. Und als ich aufsah, war sie nimmer da. Seit jenem Tag sind viele, viele Monde geschwommen, still hinunter und vorbei. Die Pflaumenbäume sind wohl abgehauen. Und fragst du mich, was mit der Liebe sei? Dann sage ich dir, ich kann mich nicht erinnern. Doch, gewiss, ich weiß schon, was du meinst. Doch ihr Gesicht, ich weiß es wirklich nimmer. Ich weiß nur mehr, ich küsste es dereinst. Und auch den Kuss, ich hätte ihn längst vergessen, wenn nicht die Wolke da gewesen wäre. Die weiß ich noch und werde ich immer wissen. Die war sehr weiß und kam von oben her. Die Pflaumenbäume blühen vielleicht noch immer und jene Frau hat jetzt vielleicht das 7. Kind. Doch jene Wolke, die blühte nur Minuten. Und als ich aufsah, schwand sie schon im Wind. Der herrliche Bertolt Brecht hat ja wirklich viel geschrieben. Und er hat auch wirklich viele Gedichte geschrieben. Aber das gehört zu seinen schönsten, finde ich. Man muss ja immer Ich-Botschaften schicken. Deshalb war es nun wirklich mal an der Zeit, auch dieses berühmte, bekannte und viel zitierte Gedicht endlich mal aufzusagen, einzusprechen. Aber es gibt noch mehr Gründe. Mindestens 4 andere noch. Und zwar erstens, es geht immer noch um das Thema Liebe und in dem Gedicht wird die Liebe verhandelt. Passt. Heute ist Sonntag. Sonntag gibt es immer Brecht. Das war ein Brecht. Passt. Drittens, es gibt eine Erwiderung auf dieses Gedicht, auch in Form eines Gedichtes von einem anderen Dichter und Schriftsteller, nämlich von Volker Braun. Dieses Gedicht gibt's morgen. Passt auch. Und viertens, aber das habe ich schon angedeutet, es ist so wunderschön, dieses Gedicht. Ich hoffe für euch, ihr hattet einen schönen Sonntag. Schließlich war heute Sonntag. Und ich wünsche euch eine gute Nacht mit Erinnerungen. Schönen natürlich. Bis morgen.